Es war ein Mann, er nennt nicht Falter, der flog im Urlaub klar nach Malta. Flog nonstop runter bis Gibraltar, doch eh so schön, so macht er halt da und trifft auf einen weiblich Falter. Bei Rotwein haben schließlich Leiter, ey, Püppi, will sie mit nach Malta? Sie, ja, und ab und sind schon Walter, am Golden Bay der Insel Malta. Sie, Baden, nackig, ist nicht kalt da, er sieht sie an, denkt, alter Schalter. Die hat ja Formen für ihr Alter und ich bin spitze und ist kein Walter. Sie sieht ihn an, denkt, man, man schnallt da, ich bin so heiß wie Nachbars Walter. Und als es arbeitet auf Malta, liegt er auf ihrem kräftigen Schneider und weiß jetzt, dafür ist es Spalter. So.